Salut, wir sind mit 2500 Kilometer Velostraße ist Elsass geht in Frankreich, wo am meisten Velotouristen empfängt. Was machen die Politiker da davor? Wie entwickelt sich Tourismus drumherum? Das werden wir heute miteinander sehen. So kommen wir aus Norwegen und haben entschieden, dank dem Velo vom Elsass zu entdecken. Eine Reise von 6 Tagen, während der die Frauen 260 Kilometer zwischen Straßburg und Colmar treten wären. Eine Strecke, auf der sie in 5 verschiedenen Hotels, die für das Velo angepasst sind, übernachten wären. Wer kommt mit dem Velo? Das ist ganz verschieden. Ganz Europa, wir haben aber auch Australien, von Amerika. Wir reisen auch mit diesen Leuten, die erzählen ihr Leben und woher sie kommen. Das ist richtig angenehm. This year we chose France because it was exciting, and the other ladies, they have been in France a lot of times before, so I was glad to follow them here. We're going to Colmar today, and it's a long trip, 65 kilometers. Und frei und los zu sein, haben die Touristen sich für organisierte Reise entschieden. Bagage, die Strecke zwischen jedem Hotel, die eventuellen Probleme. Für das ist ihre Agence da, ein Betrieb, der vor 10 Jahren schon gespürt hat, dass er mit Velo Geschäfte machen kann. Wir sehen jetzt schon seit 2-3 Jahren, wo es immer mehr Leute gibt, die hier ins Elsass kommen, für so Veloferien zu machen. Wir haben jetzt im Elsass so 15 Velotouren, wie wir hier vorschlagen. Und das geht vom Norden vom Elsass, so von Wissembourg aus bis Saint-Louis. Noch haben wir verschiedene Möglichkeiten, das Elsass zu sehen. Mit 3 europäischen Velostraßen, Wien-Rhein oder noch Kanalstraßen, muss man sagen, dass es Leute Gelegenheit gibt, bei uns das Velo zu nehmen. Und das ist um eine politische Wille zu verdanken, die seit mehr als 20 Jahren existiert. Die letzte Straße, die eingeweiht war, ist die Verlängerung zwischen Hinze und Grüt-Erjesche, die jetzt erlaubt, von Auvernay bis zu Lahr zu fahren. C'est un itinéraire qui fait 4 km environ, pour un coût de plus de 800 000 €. Et c'est vrai qu'il était très attendu. Ça faisait 10 ans qu'on travaillait sur ce projet. Il y a eu des difficultés d'acquisition foncière. Sur les 20 dernières années, les 2 départements ont investi quelques 92 millions d'euros dans des itinéraires structurants comme celui-là, dans des ouvrages le long des canaux. Nous avons parti de Zurich et après 6 semaines, nous arrivons à Amsterdam. C'est la première fois que vous le faites comme ça en famille? Non, ce n'est pas la première fois, mais c'est la première fois ici en Europe. Bye-bye! Nous faisons environ 7 à 8 000 km par an. Donc nous sommes tout de même des sportifs de bon niveau. Auf den 12 Millionen Touristen, die zu uns kommen, sind 2 Millionen Velotouristen dabei, Sportler oder Familien, die immer mehr gebitschelt und gepätschelt werden, sowie die Elsässer Velofahrer auch, Sloop in der Rewe, Obuloa Velo, Elsass Bike. Es ist eine regelrechte touristische Velostrategie, die aufgebaut worden ist. Wir haben schon eine gute Basis gehabt, also wir haben schon eine Piste gehabt, wir haben schon gute Hotelanlagen gehabt. Und es ist nicht nur eine Änderung Technik, aber auch Mentalität, wie wir es schon scheren. Und bei dem haben wir eine Strategie gemacht. Das erste Studium vor 2 Jahren. Also es ist nicht nur ein Pisciclub, wie ihr sagt, es ist ein Hotel, wie wir speziell anladen. Ein spezielles Frühstück zum Beispiel, Carte pour les gens qui font du vélo, un site internet, des applications mobiles, la signalisation sur les pistes cyclables. Also es ist nicht nur les pistes cyclables, aber wir müssen eine Aktion kollektiv machen, für das klappt bei uns. Nächste Neuigkeit am 30. September mit einem Velo- und Genusskehr zwischen Ried und Dartenau, um mit verschiedenen Gemüsehändlern Bekanntschaft zu machen.